Diese Scheißkiste ist das Letzte. Guck noch mal auf dein Handy jetzt. Außerdem ist das keine Scheißkiste. Der Anlasser tickt nur ein bisschen rum. Vielleicht ist auch die Batterie alle. Genau wie die vom Telefon. An der Batterie liegt's nicht, sondern am... Das hier ist wie in einem von diesen Scream-Filmen, findest du nicht auch? Mehr wie Boys in the Hood. Gut, ich gehe rüber zur Telefonzelle und rufe meine Kumpels an.